Ich bin erleichtert, dass die Testergebnisse negativ waren. Es macht mich traurig, dass unser Urlaub vorbei ist. Es macht mich traurig, dass unser Urlaub vorbei ist. Ich habe Angst, dass ich durchfallen könnte. Ich habe Angst, dass ich durchfallen könnte. Ich habe Angst, dass ich durchfallen könnte. Ich bin begeistert, dass Ich bin begeistert, dass wir uns bald wiedersehen werden. Ich bin begeistert, dass wir uns bald wiedersehen werden. Ich bin begeistert. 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 Es ist unwahrscheinlich, dass sie ihre Entscheidung ändern werden. Ich wünschte, ich könnte um die Welt reisen. Ich wünschte, ich könnte um die Welt reisen. Ich freue mich auf. Ich freue mich auf. Ich freue mich auf das Wochenende. Ich freue mich auf das Wochenende. Ich freue mich auf das Wochenende. Ich kann nicht ausstehen. Ich kann nicht ausstehen. Ich kann nicht ausstehen, im Stau zu stecken. Ich kann nicht ausstehen, im Stau zu stecken. Ich kann nicht ausstehen, im Stau zu stecken. Ich kann nicht ausstehen. Ich kann nicht anders, als an das Projekt zu denken. Ich kann nicht ausstehen. Ich bevorzuge Tee gegenüber Kaffee. Ich bevorzuge Tee gegenüber Kaffee. I'm used to. Ich bin gewohnt an. Ich bin gewohnt an. Ich bin daran gewohnt, früh aufzustehen. Ich bin daran gewohnt, früh aufzustehen. I'm worried about. Ich mache mir Sorgen um. Ich mache mir Sorgen um. Ich mache mir Sorgen um die bevorstehende Prüfung. Ich mache mir Sorgen um die bevorstehende Prüfung. Ich mache mir Sorgen um die bevorstehende Prüfung. Es ist höchste Zeit, dass wir etwas gegen dieses Problem unternehmen. Es ist höchste Zeit, dass wir etwas gegen dieses Problem unternehmen. Es ist höchste Zeit, dass wir etwas gegen dieses Problem unternehmen. Ich kann mir nicht vorstellen. Ich kann mir nicht vorstellen, woanders zu leben. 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 Es ist es wert. Es ist es wert. Es ist es wert. diese neue Methode auszuprobieren. Es ist es wert. Ich habe eine Vorliebe für klassische Musik. Ich habe eine Vorliebe für klassische Musik. I'm against. Ich bin gegen. Ich bin gegen. Ich bin gegen. I'm against making hasty decisions. Ich bin gegen voreilige Entscheidungen. Ich bin gegen voreilige Entscheidungen. Ich bin gegen voreilige Entscheidungen. Ich bin gegen den B Devor. Ich bin gegen voreilige Entscheidungen. es ist entscheidend, dass wir die Frist einhalten. Es ist entscheidend, dass wir die Frist einhalten. I'm convinced that Ich bin überzeugt, dass I'm convinced that we're on the right path. Ich bin überzeugt, dass wir auf dem richtigen Weg sind. Ich bin überzeugt, dass wir auf dem richtigen Weg sind. Ich bin überzeugt, dass wir auf dem richtigen Weg sind. Es ist lebenswichtig, dass Es ist lebenswichtig, dass Es ist lebenswichtig, dass wir Wasser sparen. Es ist lebenswichtig, dass wir Wasser sparen. Ich bin begeistert von Ich bin begeistert von Ich bin begeistert davon, neue Sprachen zu lernen. Ich bin begeistert davon, neue Sprachen zu lernen. I'm content with Ich bin zufrieden mit Ich bin zufrieden mit Ich bin mit den Ergebnissen zufrieden. Ich bin mit den Ergebnissen zufrieden. Ich bin mit den Ergebnissen zufrieden. It's essential that Es ist wesentlich, dass Es ist wesentlich, dass Es ist wesentlich, dass wir effektiv kommunizieren. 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 Ich bin leidenschaftlich bei Umweltschutz engagiert. Ich bin begeistert von. Ich bin begeistert von diesem neuen Projekt. Es ist notwendig für. Es ist notwendig, dass jeder einen Beitrag leistet. Ich bin offen für. Ich bin offen für. Ich bin offen für neue Ideen und Vorschläge. Ich bin offen für neue Ideen und Vorschläge. Ich bin offen für neue Ideen und Vorschläge. Es ist vorteilhaft, dass ... Es ist vorteilhaft, dass ... wir ein vielfältiges Team haben. Es ist vorteilhaft, dass ... Es ist vorteilhaft, dass wir ein vielfältiges Team haben. Ich bin begeistert von. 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 Es ist vorteilhaft, dass ... Ich bin begeistert von. Es ist herausfordernd, eine neue Sprache zu lernen. Ich bin verpflichtet zu. Ich bin verpflichtet, unsere Ziele zu erreichen. Ich bin verpflichtet, unsere Ziele zu erreichen. Ich bin verpflichtet, unsere Ziele zu erreichen. Ich bin inspiriert von. Ich bin inspiriert von. Ich bin von Menschen inspiriert, die große Herausforderungen überwinden. Ich bin von Menschen inspiriert, die große Herausforderungen überwinden. Ich bin dankbar für. Ich bin dankbar für. Ich bin dankbar für die Unterstützung meiner Familie und Freunde. Ich bin dankbar für die Unterstützung meiner Familie und Freunde. Ich bin dankbar für die Unterstützung meiner Familie und Freunde. Ich bin dankbar für die Unterstützung meiner Familie und Freunde. Ich bin dankbar für die Unterstützung meiner Familie und Freunde. Ich bin entschlossen, mein Deutsch zu verbessern. Ich bin entschlossen, mein Deutsch zu verbessern. Es ist entspannend zu. Es ist entspannend, ein gutes Buch zu lesen. Ich bin stolz auf. Ich bin stolz auf. Ich bin stolz auf meine Leistungen. Ich bin stolz auf meine Leistungen. Ich bin stolz auf meine Leistungen. Es ist aufregend zu. Es ist aufregend zu. Es ist aufregend, an neue Orte zu reisen. Ich bin stolz auf meine Leistungen. Ich bin stolz auf meine Leistungen. Ich habe Angst vor Höhen. Ich bin stolz auf meine Leistungen. Ich bin stolz auf meine Leistungen. Ich bin stolz auf meine Leistungen. Es ist befriedigend, eine schwierige Aufgabe zu erledigen. Es ist befriedigend, eine schwierige Aufgabe zu erledigen. Ich interessiere mich für. Ich interessiere mich für das Erlernen verschiedener Kulturen. Es ist wichtig für. Es ist wichtig für uns, informiert zu bleiben. Ich hoffe, dass... Ich hoffe, dass... Ich hoffe, dass sich die Situation verbessern wird. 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 Ich hoffe, dass sich die Situation verbessern wird.